Hoi mitenand, ich bin Nadine und heute möchte ich mit euch über das Thema Kinderwunsch reden. Und zwar möchte ich euch dazu drei Tipps geben, wenn ihr zu beachten habt, bevor ihr schwanger werdet. Als ersten Tipp habe ich euch, dass ihr vor der Schwangerschaft schon mal zum Hausarzt oder auch zum Frauenarzt geht, um einen Bluttest zu machen, damit man euch Wert anschauen kann, wie eure Vitamine stehen, dass, wenn etwas zu tief ist, dass man auch Ergänzungen machen kann, dass ihr vielleicht schon etwas mitnehmen könnt, damit ihr auch wirklich gesund und fit für die Schwangerschaft seid. Als zweiten Tipp habe ich euch Folsäure-Tabletten. Die kommen ihr auch beim Frauenarzt über. Und zwar ist es wichtig, dass man da auch schon etwa ein halbes Jahr vor dem Schwangerwerden anfängt zu nehmen. Und zwar nimmt man einmal so eine Tablette pro Tag. Also es muss nicht unbedingt schon ein halbes Jahr vorher sein, aber eben, es schadet nicht, wenn man es schon ein halbes Jahr vorher nimmt. Genau, die Folsäure-Tabletten sind wichtig, eben der Folsäuregehalt sollte von der werdenden Mutter auf einem guten Stand sein, weil, wenn man einen Folsäuremangel hat, gibt es das Risiko, dass das Baby, das dann im Bauch wächst, die Krankheit hat von offenen Rücken. Das ist eine wirklich schwerwiegende Krankheit und mit dem guten Folsäuregehalt kann das Risiko minimiert werden. Ja, und dann als dritten Punkt habe ich, dass man sich auch psychisch fit fühlt, dass man sich selber gut schaut, dass man schaut, dass man nicht zu viel Stress hat und dass man einfach, ja, dass man sich gut tun lässt. Genau. Also, dann wünsche ich euch viel Erfolg beim auf euch Schauen. Und wenn irgendjemand noch einen weiteren super Tipp hat für die Vorschwangerschaftszeit, dann dürfen ihr da gerne in die Kommentare schreiben. Danke vielmals und tschüss miteinander.